Alter, was ist das? Oh, die stehen immer noch da. Aber können wir rauf durch die Leiter? Ja, komm. Let's go Base Rape. Du fliegst hure weit runter. Ah! Pui, pui, pui. Ja, du musst jetzt nicht weg, aber stehen. Das bist gar du. Warte mal. Arsch! Was hat noch einer gewagt? Ein anderer soll runter. Aber komm, aber komm. Ich auch Los. rauf. Los geht's. Warte noch. Die stört aber geil. Ja, das ist Hey, what the fuck, dem hab ich jetzt hure viel Kugeln dafür gefetzt. Einfach all dort unten rauf am Ja, ich sollte Verrecken. mir jedes Mal ein zweites Post, wenn es Geld hat. Was tönt das so laut? Ah! Einfach alles, einfach alles. Also einfach zuerst gerade runtergumpen, gell? Erste Runde. Erste Runde einfach alle selber umbringen, los. Los, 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 los. Das ist ein perfekt Map zum Los, fucking los! Ich bin so ein Idiot. Good luck, have fun, not fun. Nein, aber einer macht nicht mit, oder was? Ah shit, sorry. Ja, Ah shit! Aber hauptsächlich du bist auch noch Safe. Gumpen. Nein, ich warte bis Ja. Nein, komm auf Kopf, ey. Nein, jetzt chill. Rühr eine Bombe ins Gesicht, komm. Okay, das ist auch gut. Ey, ist es voll verarscht, ey. Ja, jetzt können wir kein Geld. Nein, wir haben Geld. So, Jetzt die nächste Taktik. Ja. Kaufen wir uns alle ein Piso. Dual Berettas und Rüstung. Ist er, Dual ist er. Berettas Rüstung. Und Jetzt hat er jemand geboostet. Ja. Und dann gehen wir durch die Leiter rauf am Planet. Wo alles haben alles Smoke nicht? Nee, gar nicht. Dann. Aber wartet oben, leislich, leislich. Die Tür ist zu. Fang auf, musst gumpen. Musst gumpen. Sind wir alle? Ich kann nicht. Ja, geh Gehört lauf, das ist Steps weg, du draussen. Nutte. Ich steck fest. Okay. Ich smoke die Tür auf. Jetzt. Nicht auf! Alter, sind die behindert! Ernsthaft? Wieso hat niemand die Tür auf? Ich kann sie wel auftun, aber ich bin anscheinend zu weit weg gestanden. Eigentlich ist das genau das, was wir im Bild Mach erreichen. Eigentlich hat es funktioniert, ich weiß gar nicht, was ich kenne. Also, gell, also jetzt super Also was funktioniert. jetzt? Alle Also ich gehe jetzt mit dem Messer. Jetzt rushen wir zu B rauf. Falls einfach gelobt, oder ja, kann Eigentlich Aber alle schön No-Scopes zusammenbleiben. oder so. Alle um Christoph ja, nachher. Können wir Alle. noch mehr nachher, können wir noch mehr. Aber machen wir einen Train ohne Train, Ich bin unser sozusagen. Führer. Ja genau, ein Train. Hey Gott, Christoph die Blocher. Map ist viel zu laut. Nein. Ist euch das auch schon aufgefallen? Ja. Das ist schon laut. Los, weiter Train. Jetzt können wir alle da links durch, links durch. Können wir nicht durch, nicht rushen. Können wir Nicht auf mich schießen. Wir sind in der fucking Box. Weißt du, Train kann nicht anhalten. Bremsen Nein, sind das schwach. ist die nächste. Das Gleis ist hell, weißt du. Ja, hey, Killen wir es hier. können wir auch. Bah, bei mir. User in your channel timed out. Oh, kannst du mir das Geld aufrühren? Ihr dürft nicht gewinnen. Kannst du mir das Geld aufrühren? Wenn Ab und zu wär's aber schon noch lustig. Ab und zu gewinnen. Nein, vorne dran steht Ja, der hat mich genau gewusst. Komm, geh dich sterben. Geh dich sterben. Jetzt wo du tot bist, Okay. ja. Gang noch kneifen. Komm, wir machen auch etwas. Oh! Ist er schon wieder disconnected? Direkt. Ja, nein. Ja, Der der No-Scope wäre jetzt Premium Ja. gewesen. Gib erst Kill in der Konsole ein, geht das noch? Jetzt? Ja. Immer, also geht es immer noch? Nein, der, wer ist da? Das Ja, der Rocco ist wieder disconnected wahrscheinlich. Ja, ist gerade hart am Chillen. Einer ist drin. Wieso müssen wir immer gegen Deutsche spielen? Keine Ahnung im Fall. Gestört Nein, oder Weil wir alle down. Cheater sind und auf dem Level sind sie noch. TMOV. Hure lang gehabt, um ihn zu finden. Ja. Wieso, wenn ich Alt Gr aus 3 mache, dann kommt das User entered Fragezeichen? your channel. Echo, Echo, Echo. Wir müssen nachher einen Negev haben. Vielleicht. Jetzt ein Echo. Nein, auf das freue ich mich jetzt schon. Und dann Wollt ihr nicht so quick? Was Das ist Warte, quick. machen wir wieder Train, machen wir wieder Train. Ah, Aber der alle Bot zusammenbleiben, hat die recht Bombe, rein. warte schnell. Ja, ich hab den Bot, ich hab den Bot. Ich hab schon schnell. Ah, okay, so geht's auch. Oh, Entschuldigung, das habe ich nicht wollen. Nein, definitiv nicht, hä? Achtung, Flash. Hört ihr mich? Ja. User in your channel timed out. Jetzt. Man hat dich schon Okay, vorher haben wir genug Geld für einen Negev? Ja, War wir sind alle. komisch. Nein, wieso? Du, ja, du hast ja. Nein, wir müssen noch warten, wir müssen noch Echo machen. Warte, machen wir ein Killer-Kommando, Alter. Wenn wir bleiben einfach hier stehen, oder? Dann kommen sie irgendwann, dann haben einfach alle Negevs da vorne. Nein. Doch, das wär schon Nicht geil. Negev, Ja, nicht nächste Negev, wir können sie noch nicht alle. Ja, aber nachher Das dann. ist Dual Bread, das ist warten mit dem Light. Aha, Dual, ja. Easy. Zwei kommen, also jemand kommt noch. Also so viele hier hinten Platz sind, können wir noch da hin. Will niemand rauf? Ja, die wartet schon da oben. Unter der Leiter stehen bleiben. Oh, die. Blocke der noch Flash. mehr. Komm mal nicht mehr raus. Mit Dual Berettas, merci. Los, Vollgas. Alle. Ich glaub, du kannst ja so raufkommen. Nur eine Map, ey. Ah, mich rauf, du Arsch. Wir müssen das irgendwo verstecken und die Smoke rein. Mhm. Seid ihr noch eine Schrotflinte? Nein! Bomb Carrier down! Hey, das ist sogar eine fancy Oh, Hure Dual also Berettas. Negev. Negev, los, wenn ihr jetzt Richtung B geht, jetzt schiessen. Mhm. Wir haben alle die Es sind je Scheisse. zwei pro Scheisse Platz. Okay. Mit Der dem andere, Negev. der nicht rein mag, der geht rauf. Gut. Easy. Richtung Oder B nein, hast du du wartest gesagt? hinten dran und sagst, wenn es kommt. Also, du darfst nicht gerade sterben, wer auch immer das ist. Letztes wahrscheinlich. Also wo gehen wir? Etwas Ich oder schieße einen. Wir schiessen Richtung B. Ah, die? Ich gehe in die Link. Ich recht. Wie kann ich mal ein bisschen raufschauen? Ja, die sehen das wahrscheinlich schon. Türen zu machen. Hat nur jemand gerade Platz. Türen zu machen. Hase! Ja, dann nicht alle. Ihr müsst Also, schauen, dass wir eure Ich Waffen komm da nicht nicht sehen. rauf! Waffe nicht rausstrecken, Simon. Ja, genau. Ja, Hier. halt die Also, einer ist da oben. Easy, cool bleiben, Jungs. Nicht machen. Einer Waffe. kommt. Du siehst schon geil aus. Türen. Du siehst auch Schau geil jetzt, aus. jetzt Premium! Hey, wir sind Smoke. Fotze. Shit, kann ich da nicht Kommen, raus? kommen. Okay, sind bereit zum Sprayen. Ich seh ihn nicht. Ja, los! Ja, die richtige, warte schnell, ich Raus, schau. da Tür raus! Ja, ist die richtige Richtung, Rocco. Ist gut. Los! Keine Ahnung, was da passiert. Ich kann einfach nichts Vielleicht einer, sehen. nein, ich hab einen gekittet. Oh Mann. Warte. Machen wir wieder eine Runde abpumpen. Easy. Also. Haha. Behinderte Waffe. So close. Fragen wir es nach einem Knife Fight. Oh! Mac 10! Auch wieder Mac 10! Jetzt. Aber ich hab gedacht, wir kommen bei ab. Nein, Ah, der nicht. Okay. Mac 10, hey. Dann noch behindert. Sie können mit Waffen zu rushen. Ja, machen wir aber nachher noch ein Todeskommando hier, ohne Witz. Ja, voll. Mach die nicht. Ja, ich habe einen. Ha. Wow. Minus 1 Kill habe ich. Ich hatte noch etwas für die nächste Runde. Wir kaufen alle nicht. Wir haben sie schon aufgezogen. Und sobald Tobi, wir einen holen wir sehen, noch. rühren wir sie alle dort hin, wo er war. Also wo er ist nachher. Ist gut. Ja, voll, ja, voll. Aber wenn wir nicht zuerst Weißt das du, mit dem Killerkommando noch machen. Wie machen. Putz, Nate schon die ganze Zeit aufgezogen. Wow. Hör auf, nicht gewinnen, nicht gewinnen, nicht gewinnen, nicht Was gewinnen. doch einer ist, komm, einfach Nein, wie es könnt. Nein, Ja, nein, Platz. Hey, Können wir Was alles machen machen? Ein Negev! Ein Negev! No, nein, oder... Nein, machen wir jetzt Killerkommando. Nein, machen wir nicht. Also nicht kaufen. Rüstung könnt ihr mir sagen. Also... Ich kann alles. Ah ja, Flashs. Dann rühren wir random Flashs bei Ram. Nein, ich hab's ja nicht ich kann nicht einmal einen Nate zogen, ich kann schon alles auspacken. Wir rühren noch random Flash, Achtung. Also nicht zogen. Und jetzt alle beieinander bleiben. Können wir da gruppieren. Ja, Wo, ja. wo? Los! Wer ist das? Laufen, laufen, laufen. Hinter uns ist einer. Wo ist einer? Wo ist einer? Da, gerade hier! Ah, hinter uns kommen jetzt. Oh Mann, nein. Oh. Also jetzt aber Killerkommando. Wie es Wir Negev? bleiben einfach hier und nachher mit dem Negev alle abfetzen, wo nachher. Okay. Kann jemand Negev droppen? Wie viel du musst Negev droppen? Ja, ich kaufe Bison. Fast. Also gehen wir aber zu Dings, zu Ladder Room. Können wir. Nein, die Eisen, sind da rauf. Eisen. Ja, jetzt aber bereit sein, gell? Ich schaue mal wieder zurück. Au! Oh, da steht ein Feuer. Oh shit, ich auch! Shit. Oh shit, ich darf nicht mehr Ich hab's gar nicht gecheckt, Besser. Nice Flash. Jetzt aber bereit sein. Nein, da oben. ja. Alter! Schau jetzt ins Kien kommt, ich muss nachladen. Er hängt da so. Nein, haben wir gekillt, yes! Noch einer da oben, gell? Ja, einer ist upside noch. Simon, kannst du ein bisschen mehr links gehen, dann komme ich auch noch rauf. Du kannst auch so auf. Nein. Der anderen Seite, doch. Ja, doch. Mhm. Vorher ist es irgendwie nicht gegangen. Wenn wir Ramp rauf, hä? Nein, hier cool bleiben, Alter. Auf A sind zwei. Ah, du bist für? Okay. Ja, soll ich die Bombe noch mitnehmen? Warum nehmen wir die Bombe mit? Wo ist sie? Ist die da oben? Aha, okay, dann nicht. Die Sinne ist keine. Dort habe ich schon geschaut. Geschaut. Ich hab auch geschaut. Ah, schau da. Oh, noch ein Fleisch zu kommen. Oh, hoppla. Wo ist das gewesen? Ah. Ja, ja. Also Rüstung darf ich dir dann schon kaufen. Ach schon? Ja. Das ist doch langweilig. Brauchst du nicht? Das stimmt. 93! Also suche ich alle Orte zum Verstecken. Ja. Eisen. Und ein Negev. Ja, nein, kannst du kaufen schon. Oder nein, P90, P90. Ja. Nein, Kauf mir Dual Berettas. Sadov. Ich will einen kneifen, Mann. Du Berettas. Ja, oder Zeus. Weißt du was? Kauft mir alles noch Zeus. Oh! Zeus, Zeus, Zeus! Nachher, jetzt geht kann ich nicht. Mama. Also gehen wir aber alle zusammen nach Zeus, dann haben wir wirklich einen. Okay. Gehen wir Ah, jetzt habe ich kein Zeus. Ja, nicht jetzt, wenn der nicht Da allein. ist schon einer. Ist mein Platz. Geh weg! Kann man sich da drinnen verstecken? Kann man da Keine aussen Ahnung, wo man durchlaufen? so könnte. Ich glaube es nicht. Ey, wenn ihr euch jetzt jemand versteckt, sie können bis jetzt, glaube ich, schon gleich suchen. Ich hab kein Plätzchen. Ah, da ist jemand. Weiss es nicht. Ich bin da im Smoke. Das ist auch eine Idee. Sagt, gilt das nicht. Sagen ist ein paar Smoke. Weißt du, es könnte hier sonst mal versuchen, Bomben zu planten. Warte mal, nein, das geht nicht. Geht's hier? Geht's hier mit dem Smoke? Nein, geht auch nicht, schade. Vielleicht beim Spawn hin. Du musst dich jetzt verstecken. Nein, ich will die Bomben aber planten, aber es geht nicht. Ah, du Arsch! Ja, die hätte ich auch sonst geflasht. Okay. Ich Nein, ist im ab. Lederraum hin. Ich komme hier nicht weg, ich komme hier nicht weg. Scheiße. Ist einer am Beten. Hey, Mefi, hast du den nicht gesehen? Ah, nein. Ah, der ist wahrscheinlich von A gekommen. Lass mich durch, lass mich durch! Hör auf, hör auf, hör auf! Nein! No, das ist einfach geschießt, dann wäre ich nicht mehr rangekommen. Vor allem ist die angeschossen. Keine einzige Flasche. Also nachher alles zu uns. Siehst du, ich habe mich am besten versteckt. Was steht? Ja komm, geh schnell. Scher hat ihn gehabt. Scher. Komm, -1. Ich Idiot hat einen können kneifen und bin nicht weg vom Versteck. Ich hab null. Ueli Maurer, gib dir ein bisschen Mühe, ey. Ich tu's gleich. Da ist Only bei mir. Da ist ein Knife. Und Also eine machen wir Train, komm. Oh, der hat mich zu den Dings aufboosten. Ich warte auf der Leiter. Ja, einen müsste ich eigentlich nur noch riesig. Nein, all. Wenn schon, Ah, wenn all. schon, weißt Oh, oh. du. Nice! Ah, dort der Folge. Aha. Was? Geht Ah, direkt. der ist auf der Kiste. Ja. Aber wieso habe ich das denn nicht getroffen? Da Der ist ist einer. links. Kannst du auf Dort die hinten Distanz dran ist wieder einer Rucker. Wurm sie Nicht links hinten. Hey, nein. Wie enttäuscht von euch, Ich hab mein Bestes gegeben, wirklich. Wir sind ja nur 10-mal gestorben. Was? Durch wer? Ihr drei von uns sind nur 10-mal gestorben, aber wie haben wir nicht Ah, wir haben eine Runde gewonnen, ja. Ich hätte Glück gehabt. Ich brauche Ich könnte da, weißt du, das könnte man auch No-Scope AWP oder so machen. Aber dann gewinne ich. Oh. Aha. Eh. Das ist wieder so heute wie vorhin No-Scopes. Ja. Gell, machen wir eine No-Scope SSG-Runde. Oder SSG, ja. Oh, Entschuldigung, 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 Entschuldigung. Oh, Weißt hoppla. Dann ist da einer von uns noch Leute erschossen worden. Weißt du, dass nicht mehr wegkommst? Ja. Nein, Warte, ich kann das noch ein bisschen kommt weiterführen. Ja. Komm noch her, komm. Nein, ja, Nein! Jetzt ist die Bombe abgegeben. dem Camp. Muss ein bisschen näher sein. Muss viel näher sein, hey. Ja, Also, dann bin aber ich noch musst du jetzt sein. Musst doch wie beim Ey, ich hab die Nein, Bombe oder? bis auf die andere Seite durchgerührt. Ich mache eine Runde Tryhard mit der Scout, mit der Tech 9. Das ist ein... Ja, wieso Dann schau nicht? erst, ob es funktioniert. Und alle Nades. Ob sie eigentlich gut sind oder nicht. Gibt's irgendeine Waffe, die richtig scheiße ist? Irgendein Schrot oder so. Okay, ich kann Oder mir jetzt... dem... Ja, das geht's eigentlich. Warte, ich kann... Mac time. Ich probiere es jetzt wirklich voll. Ich gewinne jetzt, ich weiß es. Ah, Ich tue mir jetzt richtig fest. Einer Mühe. ist gekippt. Uiuiui. Könntest du gleich droppen? ja. Ja. Können's oder kommen's? Da ist noch zu wenig Smoke. Also ich kann. Brauchst du noch einen Smoke mehr? Ja, gerne, bitte. Ich bitte darum. Es ist noch zu Jetzt wenig sind keine Ballen. Oh da. Ich habe den Header kassiert. Hey, ich habe zwei. Ich kann smoken. Dann gehen wir zurück. Ist gerade einer gewesen. Oh shit, oh shit. Bist du noch einer da? Oder? Nein, ich glaube, wir müssen jetzt noch eine Runde gewinnen, damit wir auch noch eins können als CT spielen können. Weil dann können wir Wir auf den können Abkumpen schon. probieren. Haben wir schon einen? Ja, aber ja, weißt du, nur eins. Also, weißt du, los mal wieder so etwas. Komm, Papa! Ja, komm, Papa. Komm raus, komm nochmal, zeig dich, komm. Die Spots hier sind so OP. Komm, Papa, komm. Oh, schade. Sag Ja, du kannst erwarte unten wieder niemand. rein. Kannst du das probieren, besser gesagt. Das muss ich nachher probieren. Was? Gell, ich probiere das im Fall auch. Von oben rauskommt und unten wieder reinkommen. Okay. Ich sag dir, das ist Next Level. Hast du nur noch 11 Sekunden, komm du gescheiter ab. Schaffst du es noch? Ja, du schaffst es noch. Nice. Hey, sie sind noch nicht so viel gestorben. Ja. Ich habe einen fucking No-Scope-Headshot, der unten durchgesehen ist. Oh nein, Das ist meine so Waffe geil. ist runtergefallen. Oh nein. Oh nein. Was hätten wir noch so? Ich Also ich habe jetzt Eagle und Scout. Ey, gehen wir es Eagle probieren wegen dem Gumpen. Ja, voll. Also, was machen wir? Dort oben, wo du vorher Dort, gewesen bist, genau. runterkommt, dass man Dass wir hier auf die wieder, Kiste genau, kommt. dass wir hier wieder anlanden. Auf der B-Kiste da hier. Also auf Ich der kann wo nur wir das sind. Messer. Ah! Ja, los, weiterlaufen da, oder Pussy da. Oh, die stehen alle schon da. Oh, das ist jetzt aber nicht so cool. Could you please take a step Du weißt, was ich meine. We Ah, der No-Scope. Das geht nicht. will kick Hast du Gegen null das Kills? Spray, hey, hallo. you about all this killing? This is not Kann mich einer aufboosten? answer. Don't worry, we are training comebacks. Oh je. Nein! Leider. Viel uns genau. Ist er tot? Ist er tot? Ohne schon, ja. Bin wieder Leiter an der M249, wenn sie jemand Nein, ist okay. Das fragt, das ist nicht gekauft, das ist letzte Ring. Ich probiere jetzt runterzukumpen. Ich probiere jetzt runterzukumpen. Zehn. Warte, Ich mach's Ich 10. kann jetzt einfach in den Rücken kneifen. Hast du es schon probiert? Schau, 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 Das ist schau. schon einfach, Mefi. Doch nicht. Hä? Nein, schaffst du das im Fall. Doch, doch, das muss möglich sein. Er muss schwimmen, surfen, weißt du? Genau, Ja. genau. So Genau, rauskumpen mit Strafen, und drehen. Genau. Wer ist es? Oder wer immer. Ich hab's geschafft. Nicht so, mit Strafe. Nein, das ist jetzt ziemlich schlecht gewesen. Ich kann nicht sehen, dass Christian unten dran im Weg. Go da! Geil, very egal! I was rather pleased with that game. We played very well, but we just played better. Ja. Also, jetzt, du Berettas und dann kommen wir ihr Spawn ab. Ja, also. Ja, aber nachher ist die Runde schon vorbei, das ist ja Kauft schon unbedingt noch Smoke. Ich habe einen. Smoke und Dual Berettas. Smoke Nein. und Dual Berettas und wir nachher. Ese, ist gut. Mefi, du weißt, wo man abkommt, oder? Ja, genau. Dort auf der Hier Hure. vorne, da beim Kran, einfach geradeaus und möglichst viel Anlauf. Okay. Achtung, Achtung, Was? geht dort schnell weg, geht dort schnell Oh, weg. oh, oh! Yes! Ich hab's nicht geschafft. Fuck! Ich hab's geschafft! Ich hab's geschafft! Was ist es Ah, geschafft? Dann komm sie von hinten rapen. Los, gang sie rapen. Also, es hat irgendeine Skybox, die ich Dort nicht bei der gesehen Ramp, oder was? der Ramp auf. Ah, nein, Nein, dort hat's so einen Kran, ja, weißt du, das da ist Ja, aber ich bin irgendwo hängen geblieben in der Luft. Ah. Nein, musst auch strafen, das wird eigentlich funktionieren. Ja. Das hätte er nicht gesehen. Wow. Try hard. Ah, warte, das ist ja noch eine Runde. Easy. Das mag ich jetzt brauchen. Schau, schau jetzt, ich zeige euch jetzt, wie das funktioniert. Der hat keine Ahnung. Und viel wieder lange. Also jetzt, ich schaffe es jetzt, ich sag dir's. Ich fliege immer irgendetwas Teil und dann bremst es mich ab, ich tu. Nova Time, ja, Nova Time. Zum Ja, Schluss. Nova Time, definitiv. Los geht's. Ich sehe, ich lande dort, alle gehen runter. Einer klappt. Das muss ich noch erst holen. Also gehen wir nochmal. Also ich probier's Ja, mal. danke für den Ja, da Flash. bin ich alle geflasht. Also, Schau, ich mach zuerst. Ah, fuck, jetzt bin ich jetzt. Nein, sie haben gewartet. Nein. Easy. Ich kann sie mal suchen. Nein, ich hab den hier in der Luft. Stirb. Kannst du knifen? Da ist noch einer, komm. Ja. Wo sind sie überhaupt? Ah, Shotgun hast kannst du nicht du knifen. überlebt? Also Shotgun kannst du nicht Nein, ich knifen. mit der Shotgun knife, musst jetzt schauen. Gesehen? Das ist mit dem Arm oder so. Ich hab's eben nicht gedacht. Eieiei. Oh Mann, ey. Ah, that was a good game. We were better than you, but I guess you planted the bombs. GG. AMK. Bitte Was ist direkt, AMK? Hat einer einen Direct bekommen? Nein. Ja, ich aber wir weiss haben es schon nicht, aber Runde. es ist erst nah in der Lobby. Nein, es sollte eigentlich Oh, anzeigen, gerade nein. unten dran, im Tab. Nein, tut's nicht. Nein, es zeigt zuerst in der Lobby. Okay. Nur Rank-Ups zeigt es. Ah, nur Rank Ups, okay. Ja. Ah, Nein, bin ich nicht. Nein, ich bin nicht. Ich kann nicht. Ja, gibt's ja schon bin Runde. einer rausgekommen. Ja, Ja, hey, das Jetzt ist anstrengend, dass du D-Rank. Das mal machen wir es aber noch Schon ein bisschen schneller. anspruchsvoll. Ja, Ich bin diesmal nicht mehr kann so man es lange schneller machen. Das ist ganz Ja, viel also- zu lang.